Psalm 56. As Meisterstück über eine stumme Tübe in der Fremde. Ein goldiger Denkzettel vom David, wo die Philister zu Gath festgehalten haben. O Gott, jetzt musst du Bedüre haben, sonst bin ich ganz verloren. Sie fahndet nach mir wie im Krieg und kommen immer näher auf mich zu. Ich werde verfolgt, schon manchen Tag, jetzt haben sie mich noch verraten. Ich riefe zu dir in meiner Angst. Dann kommt's Vertrüwe wieder. Ein Wort von dir bedeutet mir jetzt mehr als alles andere. Dann bin ich wieder sicher und trestet und fürchte mich nimmer. Was können mir Sterbliche schon machen? Sie verdreien mir jedes Wort im Müll und schadet mir, wo's nur kennen. Sie haben sich verschworen, an mir Fallen zu stellen. Sie passen mir ab, auf Schritt und Tritt. Es nützt nicht, sie stirchlet selber in das hinein, wo sie gehofft haben, es passiere an mir. Kriegswut von anderen reibt sie auf. Du zählst all meine Schritte auf meiner Flucht. Und jede Träne behaltest auf. Nichts ist dir zu wenig zum Notieren. Alles steht bei dir im Buch. Wo ich tobet und gelärmet habe wie verrückt, de sind's verschwunden. Das hat mir gezeigt, Gott ist für mich. Ein Wort von ihm bedeutet wirklich mehr als alles andere. Ihnen will ich rühmen wegen dem. Wenn ich mich fest auf ihn verlasse, dann habe ich keine Angst mehr beim Eid. Was können mir Sterbliche schon tun? Jetzt liegt's an mir, dir ein Versprechen zu machen. Dir will ich ewig dankbar sein. Du hast mir das Leben gerettet vor dem Tod und mich behütet vor dem Sturz in die Falle. Dir gefällt's, dass ich in deiner Nähe bleibe und weiterlebe da in dieser Welt.